Ich wurde als Sklave geboren. Aller Rechte beraubt. Selbst meines Glaubens. Ich wurde verkauft. Meine Arbeitskraft gehandelt. So viel Leid musste ich sehen und war nicht mehr als Nutzvieh für sie. Da man mir keine Zukunft zugestand, schuf ich mir meine eigene. Und mir war klar, dass gut der Preis dafür sein würde. Ich blickte nie zurück. Ich wollte nicht. Und musste auch nicht. Bis jetzt. Bis jetzt. Ich blickte nie zurück.